der Box bereit. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. William Hayes. Steht an der Box bereit. Tambay. Fährt an die Box. Scheckter. Hat seinen Frontspoiler verloren. Villeneuve. Ist jetzt Vierter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Depailler. Ist jetzt Sechster, etwa 15 Sekunden hinter dir. Oscar Tambay. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Depailler. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. Jody Scheckter. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Scheckter. Ist jetzt Vierter. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Depailler. Ist jetzt Sechster, etwa 25 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Racing. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Jones. Fährt an die Box. Ist jetzt Zweiter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Fittipaldi. Wurde angerempelt von Tessier. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Zweiter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Scheckter. Ist jetzt Vierter, direkt hinter dir. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Hector Rebaque. Wurde angerempelt von Rhoda. Nick Rhoda. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. 58. Kollidiert mit Gavin Eales. Ist jetzt Zweiter, etwa 35 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Scheckter. Ist jetzt Vierter, direkt hinter dir. Bring your pace. Steht an der Box bereit. 58. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. silenzio che spezza il silenzio del mondo. Gli anni '70, tempesta di gloria, dove l'uomo sfida il destino.